Cyberpunk 2077 mit mir, Super Peggy. Herzlich willkommen zu der zweiten Folge. Wir sind wieder am Start. Wir machen weiter. Was ihr vielleicht gar noch nicht wisst, was ich nicht erzählt habe: Die Hauptmission habe ich durchgespielt. Und jetzt muss man sich natürlich auch noch um die kleinen Nebenmissionen kümmern, wo ihr seht, wo es saftig viel davon gibt. Und wir wählen gerade eine aus und ich habe das Gefühl, Send in the Clowns ist noch interessant und könnte noch etwas bieten. Ready to go. Rufen an, da drücken wir mal. Hä? Oso anrufen. Wie hier? Hab gehört, du hast einen Job. Richtig. Ich brauche einen Fahrer. Da könnten wir jetzt ein bisschen saufrech antworten. Was meint ihr? Dann ruf dir ein Taxi. Taxis sind nicht mein Ding. Die machen meist die Biege, wenn's brenzlig wird. Aber genug gelabert. Lass uns direkt zum Geschäftlichen kommen. Habe gehört, du bist der Beste in der Stadt. Das ist korrekt. Ich arbeite gern mit den Besten und weiß, dass das seinen Preis hat. Die Details erspare ich dir jetzt mal. Ich meine, wenn es stimmt, was man über dich sagt, kannst du alles regeln. Also, was meinst du? Hast du das Zeug für den Job oder ist dein Ruf fake? Ruf fake. Macht das klar. Okay, ich bin dabei. Japantown, beim Eingang zum Markt. Hupe ein paar Mal und ich komm zu dir. Sehr gut. Bis dann, V. Bis dann. Tschüss. Bis nachher. Man sieht sich. Ciao. Okay. Dann machen wir uns auf den Weg. Das ist nur 1,1 Kilometer entfernt. Das ist eine saftige Reise. Ah, grüezi miteinander. Danke vielmals. Ich danke Ihnen vielmals fürs Warten. Und Und würde sagen, 1, 2, 3. Da sind wir. Wie tut man die Hupe betätigen? Kann man das mal jemand sagen? Der Radio geht mir auf den Sender auch noch. Das Sender. Oh, da kommt er, glaub ich. Ist er das? Nein, das ist er nicht. He? Jetzt muss ich warten auf den Osop. Oh! Hey, bist du V? Nein! Oh, leck mich. Das beantwortet nicht die Frage. Ja, das bin ich. Komm. Ja, das bin ich. Gut, dann mal los. Dann gehen wir Wohin los. denn? Little China. Ich hab Lust auf Huhn Kung Pao. Schön scharf gewürzt. Das ist mir jetzt nicht so geheuer, die ganze Geschichte. Jetzt haben wir da einen Fremden in unserem Karren rein. Stört dich das nicht? Was? Die Granate. Also die in deinem Gesicht. Man gewöhnt sich dran. Ich muss Hat halt er nur gar- aufpassen, dass ich beim Popel nicht den Stift ziehe. Hat er Granaten im Gesicht? Was zum Teufel? Anscheinend hat er Granaten im Grind, aber wie das aussieht. Und das fuckt mich ehrlich gesagt ein bisschen ab. Jawohl, Entschuldigung. Oh, Wir sind da. Warte hier auf mich und lass den Motor laufen. Wir sind hier nur, weil du Hunger hast? Kann man so sagen. Okay, das ist etwas anderes. Jetzt will ich den aber sehen. Nein, sicher nicht. Das ist ein grausamer Weg. Jetzt klopft es sicher grad. Eins Tohu Wabohu. Ich hab's gewusst. Und ab geht die wilde Fahrt. Oh, Scheiße, was ist jetzt da los? Scheiße, was war das? Bist du so eine Art Granatenfetischist? Oh, weg. Holy shit. Da geht's ab. Die Post geht ab da. Wo ist das da? Nein, what the fuck? Ha, nicht schlecht, oder? Wäre besser gewesen, wenn du gleich gesagt hättest, was du hier abziehen willst. Der Gut. Da haben die Leute recht. Echt verdammt gut. Nur leider hast du einen Stock im Arsch. Und du hast eine Granate im Das Gesicht. War's dann mit uns beiden. Viel Glück, V. Und entspann dich etwas, ja? Und meine Bezahlung? Was soll damit sein? Hier, wie gesagt, die Besten haben ihren Preis. Mach's gut, V. Und nie an der Nase herumführen lassen. Normaler Clan. Sie sind nicht einmal Menschen. Vampire sind sie allesamt. Der hat den Weiss. Ja, das ist kürzer gegangen, als ich gedacht habe. Dann danke vielmals fürs Zuschauen und wünsche euch. Wir machen gerade die nächste, das ist gar kein Problem. Triff dich mit dem mysteriösen Kunden im Motel. Im Notel Motel. So, wir sind da. Wir sind in dem nebulösen Hotel, Motel. Hoi miteinander. Es ist nicht immer spannend und man weiß nie, was einem da erwartet. Und ab in den Lift. Oh nein, nicht in den Lift. Ah, ja, ganz im Ernst, will ich nie machen. Öffnen. Dachte schon, du kommst nicht mehr. Oh, Wäre eigentlich besser gewesen. Warum? Ich arbeite sonst nur mit Fixern. Klienten, die keinen wollen, machen meist nur Ärger. Ich muss meine Privatsphäre schützen. Was müssen wir denn da herausfinden? Wieso? Aha. Und warum, wenn ich fragen darf? Darum. Fick die Wand an, du bist. Ich bin's. Lizzie Wizzy. Lizzie Wizzy. Keine Ahnung, wer das ist. Reden wir. Lizzie Weezy freut mich sehr. Okay, also worum geht's? Käfig Rome. Ja, Na was wohl? Ich hab Probleme. Welche Art? Ha, gute Frage. War ein hartes Jahr. Kreatives Loch. Hab seit Ewigkeiten keinen Hit mehr geschrieben. Oh, Musikerin. Und was alles noch schlimmer macht. Ich hab mich verliebt. Oh nein. Wie tragisch. Mega. Warum Wie ein tragisch? Staubsauger Früher oder oder was? später. Und? Geht's um einen Mann? Oder eine Frau? Shit, diese Hände. Manchmal fliegen schon Funken, wenn ich nur was streife. Ach. Egal. Es geht um einen Mann. Liam Northam. Wir sind seit ein paar Monaten zusammen. Aber ich glaube, er geht fremd. Oh. Wieso denkst denn du Woher das? der Verdacht? Richtig peinlich, so klischeehaft ist das. Geflüsterte Telefongespräche im Bad, seltsame Quittungen, geheime Meetings mitten in der Nacht. Erinnerst du dich an was Konkretes? Eindeutig. Liam Northam. Noch nie gehört. Erzähl mir was über ihn. Um die 40, sensibel, ein Mann, der immer alles hatte. Kennst du die Art Mensch? Soll's geben. Woher kennt ihr euch? Er ist mein Manager. Oh. Ich weiß, wie das klingt. Das ist einfach so passiert. Er ist nicht mal mein Typ, aber Aber? Kannst nichts machen. selbst wenn der Körper zu krumm wird, bleibt das Herz gleich. Es will, was es will. Okay. In dem Fall ist sie wie so ein Hybrid. Also, hä? was spiele ich dabei für eine Rolle? Was willst du? Komm, sag, was du Beweise. willst. Und dann beende ich es. Für immer. Gut, du bist ein Liam bisschen, geht ja. ständig ins Riot. Ich glaube, er trifft da jemanden. Ich will wissen, wen. Du findest es raus. Kein Problem, das machen wir klar. Verlass dich auf mich. Perfekt. Aber denk dran, ich will Fakten. Konkrete Details. Möglichst Aufnahmen oder Fotos. Klar, schon kapiert. Ich bin Gut, Experte. jetzt du hast geh. mich. Also gut. Und ab geht's. Tschüss! So. Ihr habt gehört, was wir machen müssen. Wir müssen an einem Fremdgänger auf die Schliche kommen. Ab geht die wilde Fahrt. Ab ins Riot. Und dann fragen wir nach dem Liam. Liam. Entschuldigung. Ich habe das Gefühl, da ist etwas am Laufen. Aber du, weiss nie. Aber Kann ich da füre? Entschuldigung. Siehst okay aus. Geh rein. Kein Ärger, ja? Siehst du das? Ich habe das Gefühl, wir müssen da hoch. He? Oh, grüezi miteinander, guten Abend. Da läuft etwas. Das ist mir auffallen. Entschuldigung, kann ich da durch? Ich muss das Gocki haben. Hey, Linda. Champagner in den VIP-Raum, zackig. Okay. Ich bring nur schnell Tisch 3 die Rechnung. Ja. Okay, komm. Ich suche Liam. Liam Northam. Ach, der. Scheiße. Kann den Lappen nicht ausstehen. Geizig mit Trinkgeld? Ja. Und ein Arschloch hoch 10. Sein Output ist noch schlimmer. Output, hm? Interessant. Wo ist er denn jetzt? Du weißt, das kann ich dir nicht sagen. Sollen wir da noch Rollen liegen lassen für diesen Hurenpuff? Also komm, jetzt probieren wir es zuerst anders. Es ist wichtig. Glaube ich gern. Siehst nicht aus, als würdest du dich mit Kleinscheiß aufhalten. Aber ich kann nicht. Sorry. Das ist jetzt natürlich, jetzt wenn wir da Stutz geben, ich hoffe, das schreibe ich nachher auf die, das schreibe ich auf die Rechnung. Wie wär's, wenn ich zahle? Ausgleich für die mickrigen Trinkgelder. Da sind wir im Geschäft, hä? Im VIP-Raum mit seinem neuen Output. Hat Champagner bestellt, also ist es eine Party. Aber das hast du nicht von mir, klar? Klar. So, sehr gut. Die Richtlinien und Vorschriften sind eingehalten. 1,5 Meter Abstand. Ich bin zufrieden. Weitermachen, danke vielmals. Öffnen. Sehr gut. So ein shady Lift, das ist natürlich immer geil. Backstage, Erdgeschoss. Jetzt gehen wir ins Backstage. Nein, Erdgeschoss. Erdgeschoss. Okay. Oh, Okay. Was haben wir denn hier? Oh. Da gehen wir mal schauen, was wir da haben. Gast. Benutzen. So, Dateien, was haben wir denn da? Reihe VIP-Raum. Hier, today. Nichts. Reihe, aha. Club. Sehr gute Informationen. Übernehmen. Oh. Das ist natürlich ausschalten. Da machen wir gerade Remote übernehmen. Das könnten wir machen, schnell reingüchseln. Hä? Champagner? Oh. Ah, wie nett. Oh, da ist es. Ein kleines Zeichen meiner Dankbarkeit. Du stimmst dem Einsatz des Relics nicht oft zu. Allerdings macht ihr sonst doch keine Engramme von lebenden Personen. Oh. Ach komm, Arasaka verfolgt Lizzies Karriere mit regem Interesse. Wäre ein Jammer, wenn sie verfrüht enden würde. Eine Sicherheitskopie erscheint durchaus vernünftig. Übrigens ist es möglich, bei der Erstellung einige nicht so nette Charakterzüge zu entfernen. Bei Lizzie, seit ihrer Konversion, sie ist nicht mehr sie selbst. Das ist leider unmöglich. Engramme aus dem Sichere Deine Seele-Programm lassen sich nicht editieren. Wie signifikant wären diese Änderungen denn? Äußerst. An manchen Tagen erkenne ich sie nicht wieder. Aber an anderen... Ach, egal. Trinken wir. Auf unsere Partnerschaft. Oh, Scheiße. Habe ich das eben richtig gehört? Relic. Die wollen mit ihr dasselbe machen wie mit mir. Oh, ihr seht Nicht zum ganz. ersten Mal Ich meinen habe sie Kollegen. ausgelöscht. Das soll nur ein Abzug werden. Ein Abzug? Wie? Wir reden von einer Kopie eines Menschen, nicht von Urlaubsfotos. Da haben Der wir's hat sie nicht gehört. mehr gefragt, macht's einfach hinter ihrem Rücken. Er hat kein Recht dazu. Niemand hat das. Erst recht nicht, ohne dass sie es weiß. Fuck. Wie soll ich ihr das sagen? Musst du nicht. Da drin ist eine Kamera. Also muss es auch Aufnahmen geben. Dann nehmen wir den Mitarbeiterausweis. Okay, gut. Ihr habt gehört, die machen Kopien von Menschen. Und wir stellen jetzt mal... Oh. Genau. Und jetzt nehmen wir das Zeug mit. Snacken uns das Zeug ab. Und das ist der Silverhand, mein Bruder, wo in mir drin ist. Und wir verschwimmen zu einer Persönlichkeit. Und das ist Teil von der Hauptmission. Wenn ihr Bock drauf habt, spielen, es ist absolut crazy. Gut, wir läuten jetzt noch der Lisi an und erzählen ihr von ihrem Glück und wie lässige Nachrichten wir haben. Lisi Wisi. Hallo? Wie? Hoi. Was gibt's? Hoi du. Ich habe da ein paar Informationen. Ich habe Infos zu Liam. Und? Hatte ich recht? Nein, es ist durchaus schlimmer, du bist komplett am Arsch. Ja, jetzt, hä? Wie würdet ihr entscheiden? Schreibt es in die Kommentare. Ich gehe da auf Ehrlichkeit, also ganz im Ernst. Nein, schlimmer, Lizzie. Viel, viel schlimmer. Vielleicht kann sie dann etwas unternehmen. Was meinst du? Ich kenne nicht alle Details, aber Liam, er will dein Engramm. Er will dich kopieren. Was? Aber warum? Er meinte, er hat Angst um dich und vor dir. Nein, nein, ich glaub dir nicht. Hörst du? Kein Wort. Du lügst. Ja, ich habe halt die Aufnahmen davon. Jetzt musst du mir fast glauben, weißt du? Ich habe Aufnahmen davon. Hier, hör es dir selbst an. Nein, nein! Das ist... Nein, fuck! Haben wir wieder gute Tat vollbracht? Das freut mich doch. Schön. Im besten Fall hauen wir jetzt wieder ab. Und gehen, glaube ich, noch ein bisschen ab auf die Tanzfläche für den Abschluss, oder nicht? Also, grüezi miteinander. Ich würde empfehlen, dass Sie nicht da reingehen. Das ist wirklich ein Scheissladen. Tschüss zusammen.